Jansen, Ronny Skimmel, Steining Jensen, Jochen Köln, Start ist reingehen, Steining Jensen schießt nach vorne, es wird eng für Jansen und er kommt nach vorne. Steining Jensen kann sich nicht durchsetzen, Ronny Skimmel ist selber drauf gedrängt, ebenso Max Oehlmann und auch Max Oehlmann ein bisschen am Schleudern, kurz jetzt nach dem vierten Auto, das war noch nicht so heftig, aber so heftig gesehen das Auto. Er kann hier die Viertelfinale in Angriff nehmen. Jos Jansen ganz weit draußen, Jochen Kurz geht auf die führende Position. And Jos Jansen bumped into the barrier. Your running skipping is Max Oehlmann and Jos Jansen are in Joker lap, but now in the middle turn in the second and Jochen Kurz in the first. Steining Jensen do have a problem with his car in the Joker lap section. He cannot move forward. Der steht ungünstig. Der steht gut. Jochen Kurz führt das Feld an vor Curling. Vor Ronny Skimmel ist vorne rechts, kann das Max Oehlmann geht jetzt an ihm vorbei. Skimmel jetzt touchiert Max Oehlmann, aber er fängt den Wagen auf. Max Oehlmann bleibt auf der Strecke. Skimmel ist raus. Oehlmann auf der dritten. Schön auf der dritten. Belgien, Niederlande, Schweden und also im Moment eigentlich nur 3 Fahrzeuge. Nein, wen haben wir denn da noch? Das sind da, nein, Skimmel fährt weiter. Also Skimmel ist noch auf der Strecke, ist jetzt raus. So drin ist der Dritte, wahrscheinlich so gerade denken, was kriegt der eigentlich gerade ab? So viele Ausfälle, aber kurz der etablierten Wagen weiterhin in Führung. Jochen Kurz from Belgium still in the lead in this three-final of the supercars. They repaired the car in a fairly brilliant time after having an accident in the third qualification heat. Jochen Kurz now in the Joker lap section. Max Oehlmann in this moment in the second position. Didn't jump into the Joker lap. Is it possible for the Swedish driver, the handicap driver with the Volvo S4 to jump into the big final of the supercar? Outside from Sweden. In the moment, Kurz in the lead. Oehlmann in second. Ronny Skimmel has a problem with the so, on its way to the B final. Max Oehlmann on its way to only one lap left for the semi-final. Bill Curling is far away from Max Oehlmann, so it would count for Mr. Oehlmann from Sweden. And Ronny Skimmel are in the back of this after the change. Skimmel hat natürlich ein Riesenproblem. Wird abgeworfen als Sieger. Max Oehlmann wird Zweiter und er geht damit ins Viertelfinale. Dritter wird Bill Curling mit dem zweiten Volvo hier auf dem Estering im Viertelfinale der Supercars. Vierter wird der Mann mit dem Plattenreifen, nämlich Jochen Kurz. Jensen wird dann als letzter gewertet als Sieger in diesem Viertelfinale.